Guten Abend. Good evening. Schön euch zu sehen. It's nice to see you. Einige Gesichter kenne ich I know some of you, und einige nicht. but some not. Aber es ist sehr schön, auch die Gesichter zu sehen, die ich nicht kenne. But it's also nice to see all of you that I don't know. Wer von euch ist schon mal in eine Küche gekommen oder in ein Haus gekommen, wo es verbranntes Essen gab? Also es Who hat of verbrannt you gerochen. went already into a kitchen where it smelled a little bit burnt? Einige dabei? Some of you? Wer von euch ist schon mal in einen Raum reingegangen, wo das Essen gut gerochen hat? Who of you already went inside a room where it really smelled nice? Wenn ihr die Wahl hättet, wofür würdet ihr euch immer entscheiden? Für das verbrannte Essen oder für das wohlriechende Essen? If you had the choice to choose, if you would choose the burnt food or the nice smelling food, which one would you choose? Für das wohlriechende Essen. For the good smelling, right? Sehr schön. Meine Botschaft heute lautet: Sei du das Aroma des Himmels. Yeah, and the message for today is be the smell for heaven. Und das soll bedeuten, dass wir unsere Nächsten, die Gemeinschaft, wo wir sind, was Wohltuendes tun. And that should mean that whatever we are doing in community with our brothers and sisters, that we're doing something good that is good smelling. Und das können wir ganz praktisch mit unseren Taten tun. And this can be pretty practically in a practical way. Und manchmal ist es einfach auch ein wohltuendes Wort. And sometimes it's only a good word. Wenn ihr euren Nachbarn anschaut, euren Nächsten anschaut und ihn seht, was seht ihr in ihm? When you see to your next, what is what you're seeing there? Schaut mal nach rechts und nach links. Just take a look at right and left. Hast du eher den Impuls zu sagen, du bist wunderbar? Do you have more the feeling to tell, oh, you're amazing? Oder willst du sagen, du stinkst? Or you want to say, oh, you're stinking a little bit? Was war der Impuls, den ihr gespürt habt? What was the first thing that came to your mind? Wir als Kinder Gottes dürfen unsere Nächsten anschauen und sagen, du bist wunderbar. We as children of God, we can take a look to our next and say, you're amazing. Jeder einzelne Mensch ist Teil der Schöpfung und Gott hat gesagt, es war sehr gut. Every single person is a part of creation and God said it was good. Wir haben alle Macken, We all have our things that are not good, aber wir haben auch alle Stärken. but we all have our strengths too. Wenn wir uns selber betrachten, When we take a look to ourselves im Spiegel in the mirror oder einfach in Gedanken uns reflektieren, was wir getan haben, or just reflect on our thoughts, what we did before, dann finden wir in der Regel ganz viel Schlechtes. then most of the time we find a lot of bad things. Mehr Schlechtes als Gutes. More bad than good. Und Gott möchte unser Herz dahin verändern, dass wir mehr Gutes sehen als Schlechtes. And God desires that we can see more the good part than the bad part. Und Paulus hat mal gesagt, ich will das Gute, aber ich tue das Böse. And Paul once said that I desire to do good, but I do the bad. Das passiert mir auch. Ich habe eigentlich richtig was vor, was Gutes zu tun. Und dann erwische ich mich direkt danach, dass ich Mist gemacht habe. It's also something what I experience. I really want to do something good, and I do it, but afterwards I do something bad. Und das Gute für uns ist, wir können, wenn wir das erkannt haben, was schlecht war, sofort zu Christus bringen. But the good thing is when we realize what is bad and what we did bad, then we can straight go to Jesus and tell him that. Und Gott verwandelt durch die Vergebung, durch seine Gnade, das Stinkende in uns in etwas Wohlriechendes. And God will change the things that are smelling bad into something that is smelling good. Ich habe uns ein Wort mitgebracht I brought a word aus dem Markus-Evangelium, from Mark. Kapitel 10, Vers 46 bis 49. It's in Mark chapter 10, verse 44 to 46. Bis 49. Oh, 46 to 49, sorry. Alles klar. So erreichten sie Jericho. Als Jesus und seine Jünger die Stadt wieder verließen, folgte ihnen eine große Menschenmenge. Ein blinder Bettler namens Bartimäus
saß am Straßenrand, als Jesus vorüberging. Als Bartimäus hörte, dass Jesus von Nazareth in der Nähe war, begann er zu schreien: Jesus, Sohn Davids, hab Erbarmen mit mir. Sei still, fuhren ihn die Leute an. Aber er schrie noch lauter: Sohn Davids, hab Erbarmen mit mir. Als Jesus ihn hörte, blieb er stehen und sagte: Sag ihm, er soll herkommen. Da riefen sie den blinden Mann: Nur Mut, sagten sie, komm, er ruft dich. And they came to Jericho, and as he was leaving Jericho with his disciples and a great crowd, Bartimaeus, a blind beggar, the son of Timaeus, was sitting by the roadside. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, son of David, have mercy on me. And many rebuked him, telling him to be silent. But he cried out all the more, Son of David, have mercy on me. And Jesus stopped and said, Call him. And they called the blind man, saying to him, Take heart, get up, he is calling you. Wenn wir in unserem Alltag In our everyday life, so durch das Leben wandeln, we walk there. wie oft sehen wir jemanden sitzen, How often we see somebody sitting, der vielleicht nicht blind war, is probably not blind, aber wir wissen, er hat Jesus nicht. but we know that this person doesn't know Jesus. Wie reagiere ich in meinem Herzen? How do I respond in my heart? Wie reagiere ich, wenn ich jemanden sehe, How do I react when I see somebody, der offensichtlich Sachen macht, die nicht gesellschaftlich nicht okay sind? yeah, that when people are doing things that are obviously not good in the view of the society? Gucke ich dann mit einem verächtlichen Blick zu ihm rüber? Do I look onto this person with a bad view? Oder kann ich ihn immer noch mit Liebe anschauen? Or can I still see this person with a loving heart? Kann ich mit der Liebe, die Gott mir gegeben hat, diesen Menschen sehen und ihn auf Jesus ansprechen? Can I see this person through the eyes of God, through Jesus, and to speak to this person about Jesus? Für mich ist das oft sehr herausfordernd. For me, often it's really challenging. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber ich bin gewiss nicht der Erste, der gleich nach vorne springt und ihm von Jesus erzählt. I don't know how you feel that, but I'm not the first one who will get up and talk about Jesus with this person. Oft regen sich ganz andere Gedanken in mir zuerst. Often other thoughts come up first. Aber Jesus arbeitet in mir, arbeitet in uns und möchte, dass wir jederzeit bereit sind, Gutes zu tun. But Jesus is working inside of me, inside of us, and he wants to make us ready to be ready all the time for him. In Epheser 2, Vers 10 In Ephesians chapter 2, verse 10, steht, dass Gott uns zu guten Werken geschaffen hat. it says that God created us for good works. Richtig cool dabei ist, steht dann weiter, die er zuvor geschaffen hat. And when we go on, it says the works that he prepared before already. Das heißt, Gott hat schon etwas getan, worin ich wandeln kann. So God created something on what I can walk onto. Ich muss das Rad nicht neu erfinden. I don't need to create the wheel again. Ich darf ein Sprachrohr Gottes Liebe sein. I can be a vessel for God's love. Ein Wohlgeruch für den Herrn, A good smell for the Lord, für die Menschen. for people. Als ich diese Geschichte gelesen habe im Markus-Evangelium, While I was reading that story in Mark, sind mir ein paar Wörter aufgefallen. some words spoke to me. Und einmal lesen wir zu Anfang, er saß am Straßenrand. In the beginning we can see he was sitting at the roadside, or by the roadside. Und dann steht, er hörte. And the second thing is he heard. Da möchte ich uns ermutigen, dass wir unser Leben laut sprechen lassen, dass diese Menschen von Jesus hören. So that's why I want to encourage us that our lives are speaking in a loud way so that the people can hear us. Dass die Menschen fragend werden, wer ist das? That the people are questioning, who is this? Was hast du, was ich nicht habe? What do you have what I don't have? Und der Mann reagierte So this person reacts here und hat Jesus angesprochen, Sohn Davids. and said to Jesus, son of David.
Und das ist nicht einfach nur, dass er hörte, ja, da geht irgendjemand, der könnte mich vielleicht heilen, sondern er hat bekannt, Sohn Davids. Das bedeutet, er hat an den Messias geglaubt. So it doesn't mean just to call out the name. No, it shows us here that he believed in the Messiah. Und oft neigen wir dazu, in dieser Situation, wo der Mann was sagen wollte, dass wir die Leute klein halten. And often we react in a way that we sometimes want to keep these people small. Vielleicht nicht in der Form, dass wir sagen, sei still. Maybe we don't tell them, be quiet. Aber vielleicht meckern wir oder mäkeln wir rum. Das könntest du besser machen oder dieses könntest du besser machen. Or maybe, yeah, we do it in a way that we say, oh, you can do that better or this better. Alle Verheirateten verstehen, was ich meine, ja? All the people who are married know what I mean. Jesus möchte nicht, dass wir an uns rummäkeln. Jesus doesn't really desire that we just see the bad spots of the other person. Jesus möchte, dass wir handeln. Jesus desires that we act. Jesus möchte, dass wir die Menschen zu ihm bringen. He desires that we bring people to him. Der letzte Satz, da heißt es, komm, er ruft dich. And the last sentence is, he says, come, he is calling you. Wann hast du deinem Nächsten, also das letzte Mal deinem Nächsten, der Jesus noch nicht kennt, gesagt, Jesus ruft dich? When was the last time you told the person that Jesus is calling this person? Ich möchte uns dahingehend ermutigen, I want to encourage you in that way. Dass wir das ernst nehmen, dass Jesus sagt, führt die Menschen zu mir. That we take that seriously, that he says to us, Jesus, guide the people to me. Es muss nicht immer in Form von Predigt sein. It doesn't mean always in the form of sermons. Oft sind es diese kleinen Wunder, die wir vielleicht gar nicht sehen, die so Großes bewirken. Sometimes small miracles that we don't even recognize sometimes. Sei du das Wunder. Be the miracle. Sei du das Wunder. Be the miracle. Einige von euch kennen meine Vergangenheit. Some of you may know my past. Ich hatte eine sehr bescheidene Kindheit. It was not easy for me. Und habe meine Kindheit im Prinzip damit verbracht, von meinem leiblichen Vater verprügelt zu werden, oft verprügelt zu werden. So in my past I was beaten up by my father often. Und so oft, dass ich mit meinem Zwillingsbruder gedacht habe, wir bringen uns um. And often with my sibling, my sibling, we thought we just will commit suicide. Und wir hatten in unserer Nähe, in unserem Wohnhaus, 400 Meter, eine Eisenbahnlinie. And just next to our house, 400 meters, we had a railroad there. Und mein Bruder und ich lagen da oft und haben uns überlegt, ob wir es jetzt einfach durchziehen. And my brother and I, we were laying there often. We just thought, maybe let's just do it. Und das Schockierende dabei, And the shocking thing about this, als unser Vater das gehört hat, while our father was hearing that, sagt er zu uns, ihr seid zu feige, euch vom Zug zu schmeißen. he said to us, you're not brave enough to do that. Ihr seid zu feige. Not brave enough. Ich war da, glaube ich, 11, 12 Jahre. I think I was 11 or 12 years old at that time. Das sticht wie ein Messer. That's really like a knife. Wir sind dann umgezogen We moved und haben in der nächsten Stadt, wo wir gewohnt haben, in the next town where we were living. Jugendliche kennengelernt, wir 8. und 9. Klasse gewesen, die Jesus kannten. It was, we got to know people, was eighth grade, and they knew Jesus. Und ich habe mit dem Glauben abgeschlossen. And I thought, no, I don't want to do anything with that faith. Ich habe eine Lüge von meinem Vater übernommen und auch geglaubt. And I believed the lie that my father told me. Gott, wenn es Gott geben würde, warum lässt er ... das und das zu? If there is a God, why are all these bad things happening? Kennt ihr die Aussage? Do you know that sentence? Wenn es Gott geben würde, warum lässt er das zu? If there is a God, why he's all allowing that? Und ich dachte, wenn es einen Gott gibt, warum lässt er das zu? And I believed that too. If there is a God, why are all these bad things happening? So oft verprügelt zu werden. So often be beaten up. Und mein Vater hatte so eine Peitsche mit so 15, 16 Liederriemen, den hatten sie früher für Teppichklopfen benutzt. And my father had something to beat me up. These are normally for carpets. Und das heißt, für uns war es nicht mal mehr möglich, sich unterm Bett oder hinterm Schrank oder irgendwo zu verstecken, weil diese blöden Liederriemen überall hinkamen. Yeah, for us it was not even possible to hide ourselves because those things, they will go everywhere. Ich
bin also aufgewachsen mit einem Gefühl, So I grew up with a feeling ich bin nicht gewollt. I'm not wanted. Wenn ich nicht leiste And if I don't do what I have to do, und wenn es nicht gut ist, and if it's not good, bin ich raus. I'm out. Und ich habe letztes Jahr eine schockierende Entdeckung gemacht, And last year I made a shocking observation als ich so mein Leben reflektiert habe while I was reflecting my own life. und gefragt, wo kommt das her, dieses negative Selbstbild, was ich habe? And I asked myself, where is it coming from, this negative self-view? Und dann habe ich mit jemandem darüber gesprochen und geredet und haben wir eine Grafik aufgemalt. And I spoke with a person about it and we draw something. Und diese Person, wir haben vorher gebetet, das war richtig klasse und Gott schenkte dann ein Bild. And yeah, we prayed before and God gave us a picture. Ich habe noch einen 5 Jahre älteren Bruder I have also a 5-year older brother. und ich erlebte mich in diese Situation zurückversetzt, wie ich 4 Jahre alt war. And I was reminded like a throwback of while I was 4 years old. Wenn man jetzt so sagt, kannst du dich daran erinnern, als du 4 Jahre alt warst, würde ich sagen, kann ich mich nicht mehr daran erinnern. And when you ask me now, how did you experience everything while you were 4 years old, I would say, I don't remember much things. Aber dieses Bild, diese Erinnerung war so klar. But this what I experienced there this picture was so clear, this experience. Ich erzähle euch dieses Bild. I will tell you about it. Ich stand bei uns im Wohnhaus, wir wohnten damals in Hannover in einem Mehrfamilienhochhaus oder irgend so was war das Großes. Yeah, we were living in a great big house. Und ich kriegte mit, wie meine Eltern auf meinen großen Bruder rumhacken. And I realized that my parents were confronting my older brother there. Er sollte Schulhausaufgaben machen und hat das nicht verstanden. And he had to do some schoolworks and he didn't understand what he had to do there. Und mein Vater hat ihn richtig zur Sau gemacht, And my father was really angry with him, so dass es auch körperliche Gewalt gab. so that he was also beating him. So das sah ich als kleines Kind in diesem Türrahmen. So I saw that in the door. Das nächste Bild, was ich dann hatte, And the next picture I got then, war, als mein Bruder in einem Linienbus saß auf der Richtung in ein Kinderheim. that I saw my brother in a bus straight to an orphanage home. Und wisst ihr, was sich dann in meinem Herzen verfestigt hatte? And what then really hit my heart there and what was going inside of it? Wenn du nicht leistest und tust, was ich dir sage, fliegst du raus. If you don't do what I tell you to do, you will be kicked out. Und ich habe diesen Schrott mein Leben lang, bis vor 2-3 Jahren, auch auf Gott bezogen. And all those things, what I believed there, these lies, I also thought that God would also tell these things to me or expect that from me. Nicht, dass ich bewusst geglaubt habe, dass das Gott tut. I think I didn't believe it in a practical way that he's really trying to expect that from me. Aber es war eine Lebenslüge, eine Wurzel tief in mir, die für mich nicht sichtbar war. But it was a root in my life that was not really obvious for me. Aber die mich so geprägt hat, But it was really influencing me. mich in meinem Handeln beeinflusst hat. And it really influenced my doings, what I did. Wenn ich nicht gut genug bin, fliege ich raus. If I'm not good enough, I will be kicked out. Wenn ich nicht gut genug Lobpreis mache, fliege ich raus. If I don't worship good enough, then I will be kicked out from it. Predige ich nicht gut genug, werde ich nicht wieder eingeladen. Am I not preaching enough or good enough? Nobody will invite me again. Ich könnte ganz viele Beispiele in meinem Leben so aufzählen, was mich jetzt im Nachhinein klar erleichtert ist, weil ich es weiß, aber so schockierend eigentlich ist, was ich in meinem Leben rumgetragen habe. I could tell many things more that I carried, but I won't continue here. Vielleicht hast du in deinem Leben Lebenslügen, die du glaubst, Maybe in your life you have lies that you believe, die deine Eltern, deine Freunde oder irgendjemand dir eingeflüstert. lies that maybe your parents or friends told you. Und da kann ich dir Mut machen, Jesus streckt dir die Hand aus und sagt, ich bin dein Herr. And I want to encourage you that Jesus is stretching out his hands and to tell you, I'm your Lord, Dein Erlöser, your Redeemer, dein Daddy. your Daddy. Und das ist für mich das Schwierigste, ihr Lieben, das
zu verstehen, dass Gott ein liebender Vater And ist. this is something what is really, really challenging for me, that God is a God that is a loving Father. Aber But, ich lerne es glücklicherweise immer mehr und genieße es. yeah, I'm learning that more and more and I'm enjoying that. Wenn jetzt jemand sagt, Gott liebt dich, And if now a person tells me, Jesus loves you, dann geht nicht in mir so eine Schutzmauer hoch und sagt, ja klar, dich auch. then it's not automatically, yeah, you too. Sondern ich habe erkannt, dass es die Wahrheit ist. No, I realize that it's really the truth. Egal, was du erlebt hast, No matter what you experienced, Gott liebt dich. God loves you. Gott möchte dein Herz erreichen. And God tries to reach your heart. Gott möchte dein Herz erreichen, dass du bereit bist, zu dem Nächsten zu gehen. And God tries to reach your heart so that you are ready to go to your next. Egal, was der andere gemacht hat. No matter what this other person did. Wenn der andere stinkt, And if the other one is stinking, geh hin go there und gib von deinem Aroma ab. and give something from your good smell. Wir haben hier in der Gemeinde einen ganz lieben Mann, Here in church we have a great man. das ist Wolfgang. It's Wolfgang. Wolfgang hat mir in den letzten 2 Jahren sowas von sehr lieb zur Seite gestanden. And he was there for me the past 2 years. Viele ermutigende Worte gehabt. Yeah, many encouraging words. Ich frage mich manchmal, wo wäre ich, wenn ich jetzt Wolfgang nicht hätte? And I sometimes ask myself, where would I be if I not would have met him? Wo wäre ich gelandet, hätte ich damals nicht von Jesus gehört? Where would I be now if I wouldn't listen to Jesus back then? Wo würdest du heute sein, wenn du nicht von Jesus gehört hast? Where you would be if you wouldn't, get to know Jesus. Ich möchte dich auch ermutigen, dein Selbstwertgefühl und dein Selbstbild I want to encourage you, how you see yourself, nicht über soziale Medien aufzubauen. that this is not defined by social media. Kennt ihr, es soll nicht abwertend klingen, aber kennt ihr die ganzen Profi-Christen? I don't want to talk in a bad way, but do you know all these professional Christians? Oder die Leute, die alles mit 20 Jahren vor einer Villa stehen, Ferrari fahren, Geld ohne Ende haben? Or these persons who have, with 20 years old, the Ferrari in front of their luxury house. Und wenn ich das sehe, frage ich mich, was habe ich eigentlich falsch gemacht in meinem And Leben? when I see these pictures, I ask myself, what did I do wrong? Wo bin ich falsch abgebogen? Where I was going in a wrong direction? Und umso mehr diese Videos kommen, And the more I see these videos, merke ich, dass das Gift ist. I see that this is poison. Das will ich nicht auf alle übertragen, aber für mich. I don't want to tell that it's for everybody, but in my life, Ich komme in den Punkt und vergleiche mich. so I come to the point to compare myself. Und das ist, was der Teufel will. And this is what the devil tries to do. Sich zu vergleichen hat immer 2 Gefahren. To compare yourself with another person has 2 danger things. Entweder du wirst total überheblich, First thing, you get really prideful. ich bin viel geiler als du. I'm so much nicer than you are. Oder ich verfalle in Minderwertigkeit, weil ich sehe, der ist so unerreichbar groß für mich. Or I feel myself so in a small way that I think I can never reach something that this person reached already. Bringst du als Nachfolger Jesu das Aroma Gottes auf die Erde? As a Christian, do you bring the smell of God to earth? Die Welt braucht dich. The world needs you. Die Welt braucht viele kleine Wunder. The world needs so many small miracles. Jesus sagte, wir sollen Zeichen und Wunder vollbringen. Jesus said that we should perform signs and miracles. Und wenn du keine Wunder vollbringen kannst, And if you cannot act miracles out, sei ein Zeichen, über das man sich wundert. then be a sign that people are wondering about. Sei das, was Gott dir gegeben hat. Be something that God gave you. Bewirke Wunder durch die Liebe Christi in dir. And work miracles through the love of Christ inside of you. Lass deine Liebe Tat werden. So that your love will be acted out in practical ways. Es reicht nicht nur mit den Lippen zu bekennen, wie toll ich bin oder wie toll der andere ist. It's not enough just to tell how good others are, how good you are. Der andere muss es hören, du bist wunderbar. The other person needs to hear, you are amazing. So wie ich das eben mit Wolfgang erwähnt habe, As I shared it with Wolfgang before, brauchen wir Menschen um uns herum, die uns die Augen öffnen. we need people around us that can open our eyes sometimes.
die uns auf die Wahrheit lenken. that will guide us to the truth. Im Johannes-Evangelium steht, Jesus die Wahrheit wird euch frei machen. In the Gospel of John it says that Jesus is the truth and the truth will set you free. Ich wurde frei I became free von dieser Selbstverleugnung, dass ich leisten muss vor Gott. from this lie that I have to be somebody in front of God. Vor 2 Jahren. 2 years ago, approximately. Ich bin jetzt 41 Jahre jung. I'm 41 years old now. Und Young vor now. Jung, ne? Ja. Young. Geh stramm auf die Rente zu. Yeah, already till pension. So, vor 2 Jahren war ich 39. So with the age of 39 year, Und da dann schon fast 20 Jahre, 25 Jahre im Glauben. and to that day I was a Christian for almost 25 years. Und dann frei. And then free. Manchmal leben wir mit Lebenslügen in uns. Sometimes we live with lies in our life. Und diese Lebenslügen haben sich bequem gemacht in unserem Leben. And these lies, they were settling in our lives. We just accept them. Wir haben gelernt, damit umzugehen. We practiced to live with them. Und Gott möchte diese Lebenslügen in uns zerstören. But God desires to kick these lies out of our life. Seine ganze Liebe soll in unser Herz hineinfließen. That His whole love is poured out in our life. Und alles, was Gift ist, soll raus. And what is poison, whatever poison is, be kicked out. Ich habe euch einen kurzen Film mitgebracht, I brought you a small clip der uns genau das nochmal vor Augen führen soll. Du bist wunderbar. that really, wants to show us how amazing you are. Glaube nicht alles, was dir jemand sagt. Don't believe everything what people are telling you. Und glaube auch nicht alles, was du denkst. And also don't believe everything what you think. Glaube an das, was das Wort Gottes sagt. Believe whatever the word says here. Dann lasst uns kurz den Film schauen. Ja. Herren zur besten Freakshow der Stadt. Wir haben Pete Robinson und den Mann ohne Glieder hereinspaziert. Kommen Sie rein, meine Herrschaften. Hereinspaziert, meine Damen und Herren. Aufgepasst! Eine Perversion der Natur. Ein Mann, den Gott, der Allmächtige, sogar den Rücken zugewandt hat. Ich habe für Sie den gliederlosen Mann. Du bist wunderbar. Hey, bist du denn völlig bescheuert? Das war Mendes. Das war gerade der Showman vom Butterfly Circus. Du bist wunderbar. You're amazing. Glaubst du das? Do you believe that? Glaubst du das im Herzen oder nur im Kopf? Do you believe that from your heart or just from your mind? Mein Vater sagte mal, mein Ziehvater, den ich dann später hatte, der sagte zu mir, der längste Weg im Universum ist von hier nach da. And the father who was raising me afterwards, he said the longest way in universe is from here to here. 20 Jahre habe ich gebraucht. 20 years it took me. Und Gott durch seine Liebe heilt diese Wunden. But God, through His love, He's healing these wounds. Jetzt weiß ich, dass Gott mich ruft. And now I know that God is calling me. Ich weiß, dass er mich ruft. I know that He's calling me. Ich weiß es hier im Herzen. I know that in my heart. Hier wusste ich das schon lange. I knew that here for a long time. Und ich wusste hier schon lange, was für ein geiler Typ ich bin. And here I knew for a long time how good I am. Aber hier drinnen fühlte ich mich minderwertig. But here I felt really empty. Nicht zu gebrauchen. That nobody can use me. Und wenn ich jetzt zu Hause stehe und bete, And when I'm now praying in my home, kann ich es endlich genießen, mit Gott Gemeinschaft zu haben. I can really enjoy that, to have fellowship and with God. Weil ich weiß, dass er mich liebt, Because I know He loves me, so wie ich bin. how I am. Er nimmt mich an. He accepts me. Das ist die Geschichte vom verlorenen Schaf. And so the story of the lost sheep. Wenn ich dieses verlorene Schaf war, dann fühlte ich mich eigentlich, wenn Jesus kommt,
ich gehe immer weiter weg. And while I thought I was this lost sheep, I thought that when Jesus is coming, I would just run even further. Als ich dieses Gespräch da geführt habe, mein Leben zu reflektieren, While I had this conversation to reflect my life, hat mein Coach mir gegenüber Jesus hingestellt. yeah, my coach, he set Jesus in front of me. So eine kleine Handpuppe. It was just a small puppet. Und sie sagte, Jesus ruft dich, wie es hier steht. And he told me, Jesus is calling you, what is written down in the Bible. Vor 2 Jahren war das. 2 years ago. Und zwischendrin waren Steine, wie unser Leben halt manchmal so ist. And in between there were some stones, how our life is. Große Steine und kleine Steine. Bigger ones or smaller ones. Und sie sagt, Jesus ruft dich. But he said, Jesus is calling you. Wisst ihr, wie ich reagiert habe? You know how I reacted then? So wie Nick gerade in dem Film. How this person in this clip. Ich habe Jesus im Prinzip ins Gesicht gerotzt. Yeah, I kind of, didn't accept that. I was, Gespuckt. it's somewhere. I don't know. Okay. Ich hab gesagt, ich gehe da nicht hin. I said, I won't go there. Wenn Jesus was von mir will, And if Jesus wants something from me, soll er doch zu mir kommen. then he needs to come to me. Und das habe ich aus tiefstem Herzen gesagt. Er soll doch kommen. I said that from my deepest heart. He shall come. Und in diesem Moment war ich schockiert über mich In this moment, I was kind of shocked about myself. und gleichzeitig spürte ich die Erlösung von Jesus. But in the same moment, I felt the redemption from Jesus. Die Hand, die er mir hält. This hand, what is he showing me? Obwohl ich zu ihm sage, will ich nicht, du kommst her, ins Gesicht spucke. Even when I told that I won't come to him, he needs to come to me. Kommt er und nimmt mich hoch He takes me und hält mich fest. and he holds me. In dem Moment habe ich Gottes Liebe gespürt. In this moment, I really felt God's love. Sie war nach so vielen Jahren so greifbar. After so many years, it was so real. Und die ganze nächste Zeit, die ich mit ihm gelebt habe, 2 Jahre jetzt, So all those years after that, merke ich, wie Jesus Stück für Stück die Last von mir nimmt. I felt how God is taking all those burdens piece by piece. Da, wo ich mich unwürdig halte, And how I feel unworthy, sagt er, du bist würdig. he says, you're worthy. Durch sein Blut bin ich rein, Through his blood, I am clean, ganz rein. purely clean. Durch sein Blut darf ich in seiner Gerechtigkeit stehen. Through his blood, I can be righteous. Und mit diesem Wissen soll es mich ermutigen, And with this knowledge, it should encourage me, soll dich ermutigen, also encourage you, Menschen auf Jesu Liebe hinzuweisen. to show people Jesus' love. Lasst uns mit Menschen, die scheinbar wertlos sind, umgehen, dass sie merken, sie sind wertvoll. So let's accept those people who feel unworthy and encounter them in a worthiful way. Ich arbeite hier im Kindergarten und einige kennen die Redewendung von euch, Kinder können grausam sein. Schon mal jemand gehört? I work in the kindergarten, and you maybe also know children can be really bad. Kennt jemand die Aussage? Do you know that saying? Ich weiß nicht, ob ich das schockieren würde, wenn ich sage, kennt ihr die Aussage, Christen können grausam sein? Do you know that saying when I tell that Christian can be really bad too? Da fällt jetzt ein Bruder, eine Schwester in Sünde. So there's a sister falling into sin now. Und was mache ich als frommer Christ? Habe noch ein Bibelwort, was sie runterdrückt und entmutigt. So maybe I even have a word from the Bible that is even putting this person even more down. Ich habe es dir doch gesagt. I told you before, Lass es. just
leave that. Jetzt sieh zu, wie du damit klarkommst. Now see how you can, live with that. Möchte Gott das von uns? Is this something what God desires? Oder möchte Gott, dass wir eher zu unserem Bruder und unserer Schwester gehen und ihnen helfen, ihn in den Arm nehmen und sagen, wir machen das gemeinsam? Or is it more that God really desires that we help these people to do that together? Und deinen Bruder, deine Schwester anzuschauen und sagen, du bist wunderbar? To see in the eyes of your brother or sister and to tell you're amazing? Kennt ihr die Situation? Klar. Als Jesus Petrus nach der Auferstehung begegnet, Do you know this situation where Jesus is encountering Peter after the resurrection? und Jesus fragt Petrus, liebst du mich? And Jesus asks Peter, do you love me? Herr, du weißt, ich hab dich lieb. And he says, Lord, you know I love you. Dann hüte meine Schafe. Then care for my sheep. Jesus fragt ein zweites Mal, liebst du mich? And so Jesus asks a second time, do you love me? Und Jesus sagte, hüte meine Lämmer. And he says, yeah, take care of this small sheep also. Und er fragte ein drittes Mal, Petrus, And he asks a third time, Peter, liebst du mich? do you love me? Und wir wissen und lesen, dass er dann geweint hat und traurig wurde. And we can read there that he became sad. Er sagte, du weißt alles, Herr. And he said, you know everything. Du weißt, dass ich dich liebe. You know that I love you. Und der Mann, der Jesus dreimal verleugnet hat, And this person, who denied Jesus 3 times, der absolut nichts geleistet hat, he did exactly nothing worauf man sich was einbilden könnte, that you could be proud of. kriegt von Christus persönlich den Auftrag, hüte meine Schafe. He personally gets the commission, take care for my sheep. Jesus fragt doch dich, And Jesus also asks you, liebst du mich? do you love me? Dann hüte meine Schafe. Then take care for my sheep. Liebst du mich? Do you love me? Hüte meine Schafe. Take care for my sheep. Liebst du mich? Do you love me? Dann hüte meine Schafe. Take care for my sheep. Praktisch, It's practical. kein Lippenbekenntnis. It's not something we just say. Lass uns einmal gemeinsam aufstehen. Let's stand up together. Ich möchte dich ermutigen, I want to encourage you, deinen Wert your value einzig und allein only im Wort Gottes zu suchen. to seek it in the Word of God. Und such dir einen Freund, And then, take a friend der ein Wohlgeruch ist, that is also a good smell, der dir hilft, auf den richtigen Weg zu kommen. who will help you to guide you to the right path. Einen Freund, A friend der dir auch mal sagen darf, who also can tell you sometimes du stinkst. you're smelling bad, Aber er sagt dir das aus Liebe, but he tells you that out of love. weil er nicht möchte, dass du auf den falschen Weg kommst. Because he desires that you're not going the wrong way. Dass du stinkst, ist keine Verurteilung. To tell you that you're not smelling good is not a condemnation. Eine liebevolle Ermahnung eher. It's more a loving correction. Lasst uns Liebe und Ermahnung von unseren Geschwistern annehmen. And let's accept loving correction. Alex sagt es in der Einleitung, wir sind eine Familie. Alex told that in the introduction. We are one family. Wir müssen füreinander da sein. We need to be there for one another. Sei ein Wunder, Be a miracle denn du bist wunderbar. because you are wonderful. Ich möchte beten. I want to pray. Großer Gott, ich danke dir. Greatly, God, I thank you. Ich danke dir, dass du mich liebst, Thank you that you love me, dass du mich gerufen hast, that you called me, dass du mich immer wieder gerufen hast, that you called me over and over again, dass du dich nicht von meiner Heuchelei blenden lassen hast, and that you were not blinded from my things I did, sondern in meinen Kern, in mein Herz geschaut hast. that you took a deeper look into my heart. Jesus, und mach weiter so.
Jesus, please continue. Hier bin ich, Here I am, dein Werkzeug. your tool. Mein ganzes Leben ist deins. My whole life is yours. Herr, und du siehst all meine Geschwister. Lord, you see all my brothers and Herr, ich sisters. möchte dich bitten für jeden Einzelnen, I pray for every single one, dass deine Liebe ihr Herz durchströmt. that your love is pouring out in their lives. Deine Sicht für sie Your view from them, in ihnen lebendig wird. yeah, that is being alive. Deine geliebten Kinder sind, To be your loving children, geschaffen zu guten Werken, created for good works, als Einheit, to be united, eine Familie, one family, deine Braut, your bride, deine Gemeinde. your church. Halleluja, Jesus. Hallelujah, Jesus. Gepriesen bist du in Ewigkeit. Praised are you in eternity. Amen. Amen.